Des war ja nommal knapp. Halt, wo is die Karten? Da is. Ja, renne mer doch gradaus. Genau. Un da oben muss er dann aa irgendwann sei. Aber da geht's ja ins Orkgebiet. Un ich denk, des heben mer uns am Schluss auf. Jetzt holen mer uns erst die annern zwo, dann werre mer mal zwischendurch en Abstecher mache ins alte Lager, um eventuell e neue Rüstung zu kriegen. Un unsere Fähigkeitspunkte, also unsere Lernpunkte müssen mer noch verwenden. Nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. So, was gibt's denn bei dene? Ja, ja, keine Panik. Hast gewonnen. Ja. Hört sich auf jeden Fall gut an. So, des wird irgendwo da oben sei. Aber es wird auf jeden Fall koi Spaziergang dafür. So, wie viel sind des? Zwo. Da hinten sind drei. So, der hat uns schon im Visier. Solang s einzeln kommen, is des so einigermaßen machbar. Aber im Rudel wird des nix. So, des war der erste. So, jetzt mach. Wir wollen ja schließlich noch den Fokusstein holen. Wär fast knapp geworn. Oh. Wenn's geht, doch bitte nur einer. Jetzt kommen se alle zwo. Alle zwo is net gut. Des is überhaupt net gut. Diese Drecksviecher. Die sind aber aa lästig. So, der noch. So, jetzt is aber Ruh. So, es wird schon wieder Nacht. Ich hoff, das waren die letzten da herum. Ach, wahrscheinlich net. Da sind noch zwei. Ach. Da is noch ein dritter. Oh je. So. So, dann der da. Der ging ja recht flott und jetzt den aa noch. Ja, hat aa einigermaßen hingehaut. So, wen hammer denn da? Was macht denn der da? Ganz einsam. Hey, ich dachte, du wärst tot. Das ein oder andere Mal habe ich das auch gedacht. Seit unserem ersten Treffen ist einiges passiert. Ich hörte, du warst nicht ganz unbeteiligt daran, dass die große Beschwörung stattfinden konnte. Du kriegst ja anscheinend eine ganze Menge mit. Mehr, als du denkst. Jetzt bist du auf Fokussuche? Ja, hier in der Gegend muss es irgendwo einen geben. Ich weiß, wo einer liegt. Es gibt da nur ein Problem. Ich verstehe. Was willst du haben? Du hast tatsächlich gelernt. Aber das meine ich nicht. Nein? Was ist dann dein Problem? Ein 3 Tonnen schweres Problem. Lass uns gehen. Du wirst es gleich verstehen. Jetzt, Moment einmal. Wir wollten da noch. Ach ja, warte. Diego treibt sich da herum in die Berge rum. Tja. Was hammer denn? Auf jeden Fall jemand, der uns nicht mag. Spinnt der? Warum schießt der auf uns? Ich denk, dann hauen wir jetzt gleich mal ein paar drüber. So, Freund. Du wirst wenig Zeit haben, das zu bereuen. Was? Meckern? So. Und der da oben hat, ja. Soll ja oben stehen. Wer schreit da? Ach, der Herr hat Selbstmord begangen. Das hört sich doch super. Ja, dann nehmen wir das ganze Klump mit. Haben wir uns wenigstens die Finger nicht dreckig gemacht. Wo geht's da noch hin? Auf jeden Fall zu Leit, die uns nicht mögen. Aber erst holen wir mal unseren Fokusstein. Und dann können wir uns da hinten noch immer durchkämpfen. Ach, da ist ein ganzes Lager. Räuber. Oh. Erfahrung 150. Warum kriegen wir Erfahrung? Ach so, weil Diego die Goblins wegmetzelt. Auf der linken Seite dieser Schlucht gibt es einen Höhlengang, der zum Fokusplatz führt. Alles klar. Doch zunächst sollten wir dieses Ungetüm da drüben loswerden. Versuche, eine Schwachstelle oder irgendeine Möglichkeit zu finden, wie wir den Troll kleinkriegen können. Ich lenke seine Aufmerksamkeit auf mich. Was denn für... Ach, der Troll? Spruchrolle.